Guten Morgen, ihr Lieben. Heute kommt mein April-Video. Ich wollte ja jeden Monat ein Video machen und will jetzt starten. Der Keilrahmen ist ein günstiger gewesen und das sieht man auch. Da sind ganz viele Falten drauf und deswegen grundiere ich das erstmal. Hello. There are a lot of wrinkles in this canvas. It was a cheap canvas and therefore I have to put a foundation on my canvas. There are a lot of wrinkles here and there and yes, I want to start. Fange ich mal an mit Farbe und Spachtelmasse. I want to do color on my canvas. And Spatula, Spachtelmasse, dann nehme ich die von Zank, weil die doch ziemlich schnell trocknet. Feller, Mastic, Spatelmasse, Spackelmasse steht drauf. So, jetzt geht's los. Und erstmal einen Pinsel, um die Farbe zu verteilen. A wet brush. Gehe ich erstmal drüber. Um Strukturen zu bekommen, könntet ihr jetzt noch irgendwas einstreuen. Sand, getrockneten Kaffee. To could get other structures, you could use sand or dried coffee powder. Aber ich belasse das jetzt erstmal hier mit der Farbe und der Spachtelmasse. Ich gehe auch über die Ränder, die Edges, as always. So, ich hoffe, dass sich dadurch die Falten auch glatt ziehen. Normalerweise tun die das. Und ich denke auch, dass die Leinwand, diese günstige Leinwand, nicht so gut grundiert ist. So. Okay, jetzt kommt die Spachtelmasse. Dann mache ich hier mal ein paar Strukturen rein. Ihr könntet da Linien ziehen. You could do lines. You could do something like this. Ihr könntet auch mit einem Löffel Strukturen hineinbekommen oder mit einer Gabel. Aber ich nehme jetzt das Spachtelmesser. So. Die Mitte lasse ich mir ein bisschen frei. So, und jetzt lasse ich das mal trocknen. I want to let it get dry. And we will see what happens. Dann sehen wir, ob es sich glatt gezogen hat. So, weiter geht's. Es sind immer noch Falten da, aber macht nichts. Ich möchte gerne eine Blüte malen, die in mehreren Schichten gemalt wird, mit verdünnten Farben. I want to paint a flower with thinned colors and some layers. Und deshalb fange ich erstmal an, um die Farbe zu verdünnen. Brauche ich Wasser. I need water to thin the color on my canvas. Mache ich die erstmal nass. Nicht zu sehr, sonst dauert es wieder so lange, bis es trocknet. Nehme mir einen Pinsel. Und fange außen an mit Grau. I want to begin with gray at the beginning. Maybe there will be some white later. The edges are important.
Lass die Farben fließen. The colors should flow. So, das sind meine Ränder. Ich lasse das vielleicht doch fließen und gehe jetzt ins Blau. I want to use blue, bright blue. Ich habe mir hier schon sowas wie eine Blütenmitte eingezeichnet. The middle of the flower should be here. Jetzt gehe ich ins Gelb, mache den Pinsel noch mal nass, damit sich das schön vermischt. Und jetzt ins Grün. Das ist ein gelbliches Grün, das ist Yellow Green. Und dann gucke ich mal, wo ich noch ein bisschen Gelb haben möchte, damit es freundlicher, heller ist. Da trage ich die Farbe dann auch schon mal etwas dicker auf. Das macht auch nichts, wenn die Mitte mit Farbe bedeckt wird. Da gehen wir nachher mit deckenden Farben sowieso drüber. So, und das lasse ich jetzt erstmal trocknen. I want to let it get dry. Bis gleich. So, weiter geht's. I will go on with the second layer. Die zweite Schicht wird jetzt aufgetragen. I wet the canvas. Und gehe ins Indisch-Gelb, Indian Yellow, Cadmium Yellow and Green und trage mir die zweite Schicht auf. Und guck dann schon, wo meine Blütenblätter. I'm looking where the leaves of my flower should be. Hier darf es auslaufen bis zum Rand. Ein bisschen blau, nur ein ganz bisschen. And there, a little bit of blue.
You could use all colors you want. Ihr könnt alle Farben nehmen, die ihr wollt, aber macht vorher einen Mischtest. Die Farben auch harmonieren, nicht dass ihr dann ein schmutziges Grau bekommt. You should use colors which are mixing to a nice color, otherwise you should do a test on a paper to see if the colors are good together. Jetzt werden sich die Leute, die nicht möchten, dass ich in Englisch spreche, wieder aufregen, aber ich kann es halt nicht besser. Und viele möchten es halt so. Manche möchten es so, manche möchten es so. Ich mache es einfach, wie ich es will. Das ist das Beste. Some people told me not to say something in English because my English is very bad. I know this, but a lot of people like it and they want to understand a little bit of that what I'm doing. And therefore, I will continue to try to speak a little bit in English. So. Ist ja auch schon ein paar Jährchen her, dass ich in der Schule war. Schätzungsweise 40 Jahre. It's 40 years ago since I spoke the last time English. So gefällt mir das schon ganz gut. I like it in this way. Und jetzt gehe ich mal mit dem Color Shaper. This is my Color Shaper. It's a silicone brush. And I want to use only this part to get some black on it. Jetzt diesen Teil nehme etwas Schwarz drauf und render mir so ein ganz bisschen die Blütenblätter. Es darf auch ruhig verlaufen. Immer noch ein bisschen, was mir nicht gefällt, verwische ich. Man könnte jetzt auch mit dem Color Shaper etwas Farbe entfernen. You could put away some color with the Color Shaper. Like this. Man kann das so schön schieben damit. Das ist zu viel, that's too much white here. Dann gehe ich dann mit dem Pinsel nochmal drüber. Wenn das nicht deckend ist, kann man auch noch mit Weiß arbeiten. Man könnte aber auch noch Weiß einarbeiten. Mal sehen, vielleicht mache ich das auch noch. And it has to get dry the third time. Jetzt trocknet es das dritte Mal. So, in der nächsten Schicht werde ich jetzt blau und weiß nehmen. Das ist noch etwas nass hier. It's still wet a little bit, but it doesn't matter. And I want to work with blue and white with my color shaper.
Und diesmal habe ich die Farbe nicht verdünnt. I didn't thin the color. I want to use cadmium yellow und ziehe mir hier nochmal ein paar Farbspuren ein. I'm using cadmium yellow and there may be some traces of these colors here in my flower. Da kann man dann auch ruhig die Farbe etwas dicker nehmen, sodass noch ein paar Erhebungen dran sind. Ein bisschen Struktur ist immer schön und interessant für so ein Bild. You could use the color very thick so that you have a little bit of structure, a little bit more structure in your painting. Now, ein bisschen weiß hier ab und zu an den Rändern, a little bit of white at the edges of the painting. So, und jetzt darf ich wieder trocknen. So, ich arbeite jetzt weiter an der Mitte und da habe ich ein Karminrot und Cadmium Yellow, Cadmium Gelb und mische mir das. I'm mixing it. And a little bit of white. Yellow, just as you like. Und dann suche ich mal meine Mitte und tupfe mir die Farbe hier drauf. Das ist ein Krach heute hier. Was gelb noch?
Und ich nehme mein Schwarz, a little bit of black. Dann einige Stupser hier rein. Jetzt weiß. Dann gehe ich nochmal ins Gelb und render mir das hier so ein bisschen. Ziehe das auch ein bisschen nach außen. Das mache ich um die ganze Blüte. Oops, this is the first oops in this video, but it doesn't matter. This black shouldn't be. Schwarz sollte nicht sein, aber da gehe ich nochmal rüber. Jetzt gehe ich mal mit der, muss mal gucken, ob ich das mit einem Spachtel mache oder mit einem dünnen Pinsel. Jetzt gehe ich mal mit dem Spachtel hier in die schwarze Farbe. Nur ganz wenig Farbe dran. Dann ziehe ich mir hier so leichte Konturen in das Bild. Könnt ihr das auch mit einem ganz dünnen Edding machen, ein Paint Marker mit einem wasserfesten. You could do this with an Edding too, but it should be waterproof. Or you could do this with a brush. So, und jetzt kommen meine heißgeliebten Sprenkler. Dann nehme ich einen Borstenpinsel. I need this kind of brush and water and black and maybe white, thinned black.
Hier vielleicht auch einige. Da, wo ihr mögt. So, das reicht mir schon an schwarzen Sprenkeln. Jetzt hole ich mal meinen. Das verdiene ich mir auch. Hier sehe ich gerade, ist noch so eine Lücke. Die gefällt mir nicht. Die wird noch übermalt. Verdünntes Weiß, Thin White. Hier und da. Not too much. So, und dann gehe ich nochmal in das Rot. I want to have some red, thin red, mixed with a little bit of cadmium yellow. So, und dann noch ein paar Sprenkler davon in mein Bild. Und jetzt hole ich mir noch Orange, das fehlt mir noch. Dann nehme ich einfach die Spitze vom Pinsel mit ein bisschen Orange und gehe nochmal hier in meine Mitte. Das leuchtet sehr schön. Gucken, was das für eine Marke ist. It's a lovely orange. Das ist von Gerstecker Studio Acryl. Echt orange. So, und hier dürfen dann auch noch ein paar hin, weil es so schön ist. So. Mir gefällt es gut, ich hoffe euch auch. Ein kleines Frühlingsbild. Bleibt gesund, macht es gut. Viele liebe Grüße und bis bald. Tschüssi. Hope you enjoyed the spring painting. I like it. And stay healthy and best wishes for all of you. Bye. Tschüssi!